Wunderschönen guten Morgen und ganz herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video. Ich bin mal nicht allein. Heute mit dabei ist Mara. Wer bist du? Das spielen wir heute. Oha! Wir spielen heute «Wer bin ich?» mit Schweizer, also über Schweizer Influencer. Ja, aber ich bin ja nicht ein YouTuber und YouTube Schweiz ist sowieso tot. Hey, sag mal etwas zu dir. Zu mir? Was gibt es zu mir zu wissen? Ja, ich mache TikToks und mich kennt man als Mrs. Fluffle. Nicht MRS Fluffle. Liebe Grüße an Elia. Ich schreibe dich an und du schreibst mich an. Ja. Okay. Ah, alle Schweizer Influencer, oder? Ja, Ich also du kennen, kannst weißt? jetzt nicht, du Ich kann kannst jetzt nicht mit dem User 2300. Nein, ich was kann auch jetzt immer nicht irgendwie kommen. Nicolas Beyerle nehmen. Ja, ich weiß einfach, dass es nicht gibt. Also, Ah, es ist spiegelverkehrt. Kann ich es dir einfach auf den Hut tun? Ja, Es oha. darf einfach nicht runterfliegen. Ich muss habe noch zuerst nie zeigen. in meinem Leben so schön geschrieben. Was fokussiert hat. Ah, jetzt super. Doch, das hab's. Hey, perfekt. Was ist das? Wer fährt da? Schere, Stein, Papier. Okay. Schere, Stein, Papier. Ja, scheiße. Stein gewinnt immer. Bin ich eine Frau? Nein. Bin ich eine Frau? Nein. Ich Scheisse. habe nicht mehr gewusst, was ich geschrieben habe. In dem Fall bin ich ein Mann. Ja. Muss man nämlich immer schon nachfragen, aber es könnte ja sein, dass es. Ja, es könnte sein, das meine ich. Ja. Kennen wir mich von YouTube? Nein. Okay. In dem Fall bin ich auch ein Mann, oder? Ja. Sehr gut. Wohne ich zurzeit in der Schweiz? Ja. Okay. Oh, gute Frage. Wohne ich in der Schweiz? Jetzt Im zurzeit? Moment, ja. Unter anderem, ja. Also ja. Das heisst, ich darf nochmal? Ja. Ah, oh mein Gott, du hättest schon nochmal dürfen. Oha, scheiße, schon verkackt. Mache ich YouTube? Ja. Also bin ich so in der Schweizer YouTube-Szene drin? Ja. Okay. Also entweder komme ich von Basel, Bern, Zürich oder Schaffhausen. Nein. Kennen wir mich von TikTok? Nein. Also kennen gut man dich nicht von TikTok. Komme ich von St. Gallen? Nein. Was? In dem Fall kennen wir mich vor allem über Instagram. Jo, I auch. guess. Man kennt dich überall. Man kennt mich einfach. Überall, man kennt Okay, dich einfach. sehr gut. Komme ich aus Zürich? Nein. Okay. Und du wohnst ja nicht dort. Keiner will in Zürich wohnen. Komm, ich vom Graubünden. Was? Es gibt keine anderen Schweizer YouTuber. Mache ich Comedy? Ja. Kennen wir mich vor allem durch Memes? Nein. Mache ich so Unterhaltung-Vlogs? Oder ey, also einfach Unterhaltung-Videos? Ja. Ja, also eigentlich wie jeder Schweizer YouTuber. Genau. Ja, super. Aber ich rede schon Schweizerdeutsch in meinen Videos. Ja. Nein. Ja. Ah, okay. Also jein. Ja. Früher ja, jetzt nicht mehr. Ja. Aha. Mache ich Musik? Nö. Also komme ich per Zufall aus dem Baselland. Nein. Was? Hä? Ich bin über 25. Ja. Okay. Ich bin über 30. Ja. Ich bin über 40. Das weiß ich nicht, aber ja doch, ich glaube. Also ja, so dort umeinander, hä? Sagen wir ja. Komme ich aus dem Graubünden? Nein. Also ich bin Jetzt nicht muss ich der verdammt studieren. Adi, mache jetzt hochdeutsche Videos. Heiße ich Maelo? Ja! Oha! Wow! Hey, von wo kommt Wow, der Maelo? aus Freiburg. Aus Freiburg, ist das eigener Kanton. Ich hab gemeint, das Bro. gehört zu Bern. Nein! Hast du meine Schweizer Reise nicht verfolgt? Doch, sicher. Mein Nein. Problem ist jetzt mehr, ich weiß immer noch nicht, wer ich bin. Bin ich so in grösseren Medien schon so. Ja. Warum kommt mir der Alain Berset in den Sinn? Ich werde nicht der Alain Berset sein, aber weißt du, so, Also, das ist eine auch ältere Comedy, Person aus- aber das ist nicht die Comedy, weißt du. Sollen wir machen, anstatt dass wir Ewigkeiten weiterraten, dass wir noch fünf Fragen haben, was Ja. der andere raten hat? Okay, ja. Weil sonst Also es hast noch zwei oder drei. noch drei. Okay, noch drei. Ich rede Deutsch, also Schweizerdeutsch. Ja, Nicht irgendwie Französisch. Nein. Es könnte ja auch sein, dass ich französischen Content mache. Wobei ich nicht würde annehmen, dass du das dann schauen würdest. Ich komme aus dem Kanton Bern, Freiburg umeinander, so eher. Also aufgewachsen? Ja. Nein. Es ist sicher hure offensichtlich, aber ich finde einfach die Person nicht. Also es ist jetzt nicht so eine präsente Person auf Instagram. Es ist so Kennst du offensichtlich. Johnny Fischer? Oh mein Gott. Aber der kennt man, oder? Ja, sicher kennen wir sehr den gut. Johnny Fischer. Okay, Comedy. Ja. Ich bin der Johnny. Nochmal. Nochmal. Ich hoffe, die Person ist nicht allzu schwer. Sonst tust du mir leid. Schmeckt's? Ja. Ja. Bin ich ein Mensch? Ja! Oh wow! Komme ich aus Basel, Zürich oder Bern? Ja. Oh damn, easy. Komme ich aus Bern? Ja. Stopp, wir müssen es im Fall insgesamt jetzt vorher schon sagen, wir müssen es definieren. Komme ich heisst, Komme ich oder habe ich mal in Bern gewohnt? Ja, so. Wohne ich zurzeit nicht in Bern? Nein. Bin ich ein Mensch? Ja. Bin ich männlich? Nein. Bin ich männlich? Nein. Ich bin weiblich. Ja. Mach ich YouTube? Nein. Okay. Bin ich du? Ja. Oha! Was? Ich dachte, da kommst du jetzt fix Das ist ja drauf. ueere. Ah, Scheiße. Ja, aber du Cool. fragst schon so direkt, ja, komme ich aus Bern? Ja. Ja, bin ich weiblich? Ja, okay, wow. Komme ich aus Bern, Zürich oder Basel? Ja. Komme ich aus Bern? Ja. Bin ich? Oh mein Gott. Ich war so, oh mega smart, ich nehme einfach mehr. Aber es ist noch krass, dass man mich so schnell definieren kann. Also weißt du so, ja, das ist einfach Bern, die, die aus ja. Bern kommt. Aber nicht dort wohnt. Ja. Ah, perfekt. Copyright-Musik. Und mit dieser wunderschönen Hintergrundmusik würde ich sagen, dass ihr das gesehen habt mit dem Video. Die haben voll die Party da. Scheiße. Das war es mit diesem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Kommt auch beim nächsten Mal wieder vorbei. Vergesst nicht, Mara abchecken. Du hast auch Insta und TikTok. aber Ich habe sogar einen YouTube-Kanal, aber man findet dort drauf nichts. Bis zum nächsten Mal. Schlafen gut. Ja, schlafen gut. Ja. Warum auch immer. Tschüss zusammen und folge mir auf Instagram. Ciao. Ciao. Oha, da schwimmen Leute. Das ist ein Hot Tub Stream. Stell dir jetzt mal so IRL Twitch-Stream, das würde ich auch fühlen. Das wäre schon Max. Freudig auf Punkte, alle singen mit. Die Frauen tanzen um, wenn der Beat kickt. Die ganze Crowd nickt, wenn ich am Mic bin. Timmy Time, the real king. Represent Punkte und Uettingen. Eins. Wunderschön. Oh! Ich habe vorne drin getroffen. Nein. Oh, vorne im Rucksack. Oha. Ah, schafft es auch. Nicht mal einen halben Meter. Sie hat es nicht gesehen.